Die einkaufen sich ihr iPhone bei Swoppy und wir grüllen auf der E-Muse mit dem Skottel! Ha! Huh! Voll kaputt, alle kaputt. A-T-A-T-A-T-A-T-A-T-A-T-A-T Und der ist auch auf die Scheibenpulte, ich würde sagen, der Feuer hat es wach. Wenn wir nach vorne kommen, wach? Jetzt wegs die Richtung, in der Zeit kommen da jetzt die Wellen wieder. Das ist ja auch nicht. Das ist ja auch nicht. Das ist ja auch nicht. Will you be my pleasure? I got nothing to be scared of Because where people live, there is always love I know the answers in my heart So I'll try my best to not fall apart And I thought it hard to let go And the memories keep me together And I thought it hard to say no To the ones who want something better To the ones who now say never Will you be my pleasure? I know the answers in my heart Oh yeah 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 And I find it hard to let go Memories keep me together Let it fight till the end No pressure No pressure And I find it hard to say No To the ones who want something better To the ones who never Say never Will you be my pleasure It used to be so simple Untertitelung des ZDF, 2020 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 So! Ich fang muss sein, du hängst mal dein Spiel hier drauf. Meerjungfrauen für die Kidsmischung. Immer für die Meerjungfrau. Und ich mache die Meerjungfrau. Feierabend. Aber herrliche Kidsmischung. Die einkaufen sich ihr iPhone bei Swoppy und wir... Gesehen! Auf der E-Mose mit dem... SCOTTI! Ha! Huh! Bollen kaputt, alle kaputt. Da kriegst du, oder? Hau ab! Scotty, oder? Gibt nichts zu fressen, Frau Ju. Beame up, Scotty. Ja, start die Engine, oder nicht? Jetzt kannst du ja die Engine starten. Aber funktioniert. Pissflecken drauf. Oh, sieht das schön aus. Ja, jetzt haut ihn vom Subjahr. Oh, sieht das so! Ja, jetzt geht das so! Ja, jetzt geht das so! Oh, was ist das so! Ich komme über die Ja, das ist ja noch ein paar Jahre alt, das ist ja noch ein paar Jahre alt, das ist ja noch ein paar Jahre alt. Ronny, jetzt mache doch mal eine Abmoderation, dann kann ich dich endlich mal ausmachen. Es war sehr schön, es war sehr fein. Übermorgen ist Herdtag, so muss es dann nochmal sein.